Gottfried Ben, kleine Aster Ein ersoffener Bierfahrer wurde auf den Tisch gestemmt. Irgendeiner hatte ihm eine dunkelhellile Aster zwischen die Zähne geklemmt. Als ich von der Brust aus unter der Haut mit einem langen Messer Zungen und Gaumen herausschnitt, muss ich sie angestoßen haben, denn sie glitt in das Nebenliegen der Gehirn. Ich packte sie ihm in die Brusthöhle zwischen die Holzwolle, als man zunähte. Trinke dich satt in deiner Vase. Ruhe sanft, kleine Aster. Ruhe sanft, kleine Aster. Ruhe sanft, kleine Aster. Untertitelung des ZDF, 2020